In einem Raum, können sich so mit dem Beamer die Karte an die Wand werfen, können alle drauf gucken. Viel Spaß. Sorry, ich muss aufstehen. Der Ich weiß, wie man läuft. Der Herr Mandel ist gerade angekommen, deswegen. Ach ja, es haben wir ja zwei Imposter, ne? Ja. Ach. Clem, mute dich mal bitte. Hallo? Nee, du sollst dich muten. Wir hören So. Dein Gerümpel im Hintergrund, was auch immer das ist. Ich müsste die Karte aufmachen, aber das ist bei Shields. Ich habe aber die Leiche nicht gesehen, ich habe aber Janine dort gesehen, rumlatschen. Ja, ich bin auch gerade über die Leiche gestolpert und habe mich gefragt, wie ich die reporten kann. Dann habe ich festgestellt, dass man drauflaufen muss. Aber ich weiß nicht, wer es gewesen ist. Es kam mir auch niemand entgegen. Also ich war es nicht, ich war bis gerade AFK. Also ich stehe gerade bei Upper Engines und fülle den Motor auf. Ich habe keine Ahnung. Janine, du kannst entweder unten rechts auf R auf den Button drücken, Report, wenn er aufploppt in der Nähe von der Leiche, oder auf R. Ich muss auch gerade noch kurz wieder AFK sein, muss Das ich noch ist kurz okay. sagen. Dann muss mir Mandel helfen hier einrichten und so weiter. Tuti, wen hast du denn noch so außen rum gesehen eventuell? Ich war vorhin in Admin, da war Lukas, das ist jetzt aber auch nicht gleich um die Ecke. Sonst niemanden. Ich weiß aber auch nicht, wie lange die Leiche schon dort liegt, keine Ahnung. Ich weiß nicht mal, ist es Chris oder Clem. Ich habe die Leiche nicht gesehen, weil es das Licht aus war. Noch sind wir ja sieben Leute. Ich würde jetzt, glaube ich, erstmal ein Skip-Vote Wir machen. sind de facto nur sechs. Ja, wenn er ein Imposter ist, sind wir damit ja bevorteilt. Who Ja, knows? wenn er nicht einer ist. Ja. Ganz kurz Hinweis Hört ihr mich noch gerade? Für den Host. Ganz kurz? Jetzt hören wir dich. Okay. Wir haben nur 150 Sekunden Discussion Ja, das Time ist gerade gehabt. Wir sollten 180. Lukas, ich habe mal eine Frage. Wir waren vor nicht allzu ferner Zeit mit Chris zusammen in Comms. Oder ihr beide seid ja zumindest rumgelungert. Wo bist du denn von da aus hingegangen? Weil Comms ist jetzt nicht so weit weg von Shields. Ich bin von Comms in Admin, wo ich den Download abgegeben habe, und von Admin dann über Cafeteria zur Upper Engine gelaufen. Das ist aber schon eine Weile her. Also was heißt eine Ja, Weile? wir wissen halt Eine auch noch Minute nicht oder so. genau, wie alt die Leiche ist. Ja. Es sind hier sogar zwei Leichen, wir wissen nicht mal, wo die zweite war. Also ich habe nur Das noch zwei stimmt, Aufgaben. aber ich glaube, bin die lag gleich da schon fertig. länger. Aber gibt es irgendjemand, der Kann sein. irgendein verdächtiges Verhalten beobachtet hat? Weil ich Also bin Janine ratlos. ist in der Nähe, aber im Zweifel für die andere Janine steht Klasse. auf der Leiche, aber ich keine Ahnung, ob das jetzt noch Narrenbonus ist. Ich behalte sie mal im Auge. Aber ja, Das lohnt sich sicher, mich im Auge zu behalten. Könnte lustig werden. Ja, dann brauche ich den Sekt nicht mehr. Was, wieso wolltest du mich? Aber Hör doch auf! Hier doch als Wächter. Aus Prinzip! Oh mein Gott. Können wir den verbannen? Philipp ist eigentlich wieder AFK? Oder nicht? Red für den Moment, mehr weiß ich nicht. Clemens, benutzt den Chat. Ich chatte mit dir. Wie? Rechts oben ist so ein Textfeld, da kannst du drauf drücken. Ich habe Baum gesehen, wie er gerade Lukas getötet hat und danach gewendet ist. Und er hat mich Ich vorher hab sogar Tim versucht, in gesehen. Electrical einzusperren. Ich habe Tim gesehen, wie er gerade Lukas gekillt hat. Und ich weiß nicht, wie er auf die Idee kommt, jetzt gerade irgendwie was von Vents zu sprechen. Ja, ist klar, warum. Wie kann man eigentlich so oft der Mörder sein? Also ich weiß nicht, ob gerade der Imposter irgendwie, wer auch immer der irgendwie Imposter ist, gerade irgendwie versucht hat, die Türen zu schließen, aber warum sollte ich mich selber in Electrical einsperren? Weil du Das macht versucht hast, mich mit einzuschließen, und ich war eine halbe Sekunde zu schnell. Aber da war doch noch auch jemand anderes. Ja, Janine war noch draußen. Ja, toll, jetzt bin's ich wieder gewesen. Ich habe gesehen, wie Baum ihn getötet hat. Baum ist schuld. Abgesehen davon, dass Lukas auch bei uns in der Nähe war. Wir kennen das alte Leid, ich bin immer schuld. Nee, tatsächlich bist du schuld. Ich habe dich in flagranti ertappt. Juti war's. Das Jetzt würde ich hört ja mal dann auf, auch ich spiel nicht sagen, mehr mit weil euch. du halt auch immer noch rote Finger hast. Ich mache ja auch so oft einen Safe-Report. Weil, okay, wir machen das anders. Ja. Wenn wir nicht verloren haben, wenn wir ihn rausgeschmissen haben, dann war er es. Richtig? Nein, es sind Naja, ja dann weil wir immer sonst noch wenig fünf Spieler Leute. haben. Fünf noch? Das sind ja Okay, dann- ah, stimmt. Ich habe Fred Also das Argument macht irgendwie gerade keinen Gut, Sinn, dann aber könnt ihr nicht mich danach versuche ich mir rausschmeißen. einfach Leute rauszuvoten. Dann könnt ihr mich danach rausschmeißen. Geht auf Nummer sicher. Schmeißt Ja, erst ihn raus, dann mich. Oder andersrum, ist mir auch recht. Okay, Ich glaube an die Faustregel, dass Baum immer schuld ist. Ich sehe schon gerade den Punkt, dass es der Coinflip ist, aber dann möchte ich tatsächlich auch drum bitten. Also wenn ihr jetzt mich rausvotet, votet, wenn das Spiel irgendwie dann irgendwie zu kippen droht, auch unbedingt Tim, weil ansonsten wird's halt echt ein bisschen doof. Jetzt, wie gesagt, besser uns beide raus, dann haben nämlich die letzten vier eine Chance, als dass du überlebst. Aber Ja. Dem schließe ich mich an, also votet gerne mich, aber vergesst danach nicht, Tim zu voten. Also ihr könnt voten, was ihr wollt, Hauptsache ist, dass ihr halt Tim votet, bevor es zu spät ist. Der Mörder. Vielleicht bleibt auch einer von euch direkt irgendwie am Button und drückt demnächst. 14 Sekunden. Okay, also erst Baum, Ja, ich dann meine, es Tim. ist relativ. Auf jeden Es ist Fall relativ Baum klar. und danach dürft ihr gerne mich rausvoten. Ist besser für euch, als wenn Baum überlebt. Genau, votet mich und danach unbedingt Tim. Ja, ich meine, ist eine 1 gegen 1 Situation, ist klar. Also, so, einer weniger. Ich sag's nur, wenn ich's gewesen wäre, hätte ich jetzt noch jemanden getötet vorher. Ja. Einfach aus Prinzip. Ja. Aber ihr müsst mich trotzdem rausschmeißen, einfach um sicher zu gehen. Also. Es war ja auch ein bisschen verdächtig, dass du vor dem Reaktoralarm Richtung Reaktor gehst, aber ich weiß nicht, ich habe gegangen, das ist nicht beide gut argumentiert und ich weiß. Aber davon mal abgesehen, dass jetzt ein Notfall kommt, um das Ganze erst zu verhindern und so zu tun, als ob ich das wäre, war ja wohl klar, oder? So abgebrüht ist Baum nun mal als Geist. Aber wie gesagt, ihr müsst mich trotzdem rausschmeißen, also ich kann's ja stehen. Auf der anderen Seite, wenn jetzt noch zwei Imposter übrig wären, hätten die gerade einen Doppelkill gemacht und das Spiel gewonnen. Aber gut. Dann waren sie gut und haben es verdient. Hä? Dann hätten sie jetzt gerade gewonnen gehabt. I was ejected. Ich hab's gerade auch gelesen. Macht einen anderen Namen. Ha! Bin so gut. No. Tolcha! Nice, ist sehr gut. Ich glaube, Baum hat das Programm gehackt. Baum, du bist klasse. Philipp, ich hoffe, die Alarme war nicht schlecht, aber ich dachte mir, als du gerade zu ihm gebracht hast, denke ich mal ein bisschen ab. Ja, den wollte ich auch gerade ziehen, von dem her war's. Ja, aber ich bin jetzt trotzdem mal ganz kurz raus. Komm dann wieder. Also zumindest aus dem... Also können wir eine Runde machen oder brauchst du nur ein paar Minuten? Macht ruhig eine Runde zwischendurch. Dann komme ich mit Verstärkung wieder rein. Oh nein. Ich habe gerade kurz so ein bisschen angefangen zu schimpfen, als Philipp am Anfang so ein bisschen AFK war und ich irgendwie allein so vor mich hin morden musste. Ja, sorry. Ein bisschen einsam. Alles gut. Ja, immer der AFK, Philipp. Aber Baum, aber ich glaube, auch gestern war die Siegquote relativ groß, wenn früh ein Imposter wegfällt, weil alle so sagen, ja, das schaffen wir dann schon irgendwie. Ich nicht. Ja, ich meine, dass ihr mich rausgeworfen habt, habe ich verstanden. Wobei, wenn noch zwei Imposter da gewesen wären, hätten wir da noch den Doppelkill gemacht, ne? Also, ich hätte dich, glaube ich, gar nicht rausgeschmissen. Bitte? Ich war auch irgendwann echt so weit, dass ich halt einfach nur noch versuchen muss, dass sie die auch noch dich rauswurden, Tim, weil dass ich flieg bei dem Kill ist relativ klar, aber es ging nur noch darum, dich irgendwie auch mit rauszuwerfen. Junge, der Kill war so scheiße, Baum. Der Kill war richtig schlecht, aber ich meine, so kennt man mich ja auch, meine Kills sind auch ganz schön schlecht. Also du hast ihn wirklich direkt vor meinen Augen getötet und bist danach gewendet, also... Ja, ich stand die ganze Zeit oben am Rand und ich dachte, so, irgendwas wird hier jetzt passieren und dann so, ja, das war jetzt scheiße. Tatsächlich dachte ich halt auch, Tim, dass du gerade weggelaufen bist und dann wollte ich halt Lukas killen und das Licht ausmachen, weil ich wollte halt auf jeden Fall Lukas killen an der Stelle. Und, hättest du das Licht ausgemacht und nicht andersrum? Ja, das Licht war gerade noch auf Cooldown, es war echt nicht lang. So, fehlte noch. Janine fehlt noch und Fred. Fred hat ja gesagt, er macht kann auch eine Runde warten. Ich habe gerade erst verstanden, dass ich noch was machen muss, bevor es weitergeht. Okay. Wenn du bereit bist, laufen wir immer nach unten, damit wir wissen, dass wir alle anwesend sind. Genau. Janine, eins ist noch wichtig, wenn der Alarm ertönt, dann musst du halt den roten Pfeilen folgen, weil gerade war O2-Alarm, da Oh, shit. müsste da Ja, die ich bin Crew. für die Ich weiß, Runde dass raus, ich mein den Telefon roten Pfeilen klingelt. folgen muss, aber mein Orientierungssinn gibt es leider nicht her. Ich laufe dann Alles immer gut, gegen alles gut. Wände. Macht eine Runde ohne mich. Ja, dann sind doch nur 7 mit 2 Impostern. Ja, dann mache ich mal Kill Cooldown noch ein bisschen hoch und Crewmate Vision jetzt zwischenzeitlich hoch, damit es ein bisschen ausgeglichener ist. Aber so richtig ausgeglichen wird es nicht sein. Es ist halt einfach doof. Ja, vielleicht ist ja auch ein Anfänger. Aber ich starte einfach mal, ich meine, Dinge gehen halt schief und so. Mhm. Und wer jetzt Imposter hat, der hat es halt ein bisschen leichter. So, ich hab's ein bisschen leichter. Ja, wie immer. Natürlich, wie immer. Schnell. Oh, das war fix. Ich habe gesehen, dass quasi am Startpunkt und bei dem Weg zu Weapons, wo wir gerade rechts gelaufen sind, dass da oberhalb da bei einem der Tasks, wo man Blätter rauswirft, ein toter Tim liegt. Und warum sollten wir dir jetzt glauben? Weil ich gerade Tim tot weil Tim tot ist und weil ich gerade in Weapons Asteroiden angefangen habe und dann zurückgelaufen bin, um in Admin Oxygen auszuschalten, weil ich gedacht habe, dass die anderen alle zu O2 geht, weil das näher ist. Das klingt sehr konstruiert. Der Punkt ist, wer ist denn gerade am Anfang direkt mit mir nach Weapons gegangen? Da war einer dabei, der ziemlich schnell am Start war. Wer war das denn? Das war ich. Ich habe auch Ich war Asteroiden nicht gemacht. schnell. Juti und Janine hatte ich auch den Eindruck, dass sie mit mir relativ schnell oben bei Weapons waren, aber dann bleiben noch so ein paar Leute übrig, die nicht sofort bei Weapons waren. Ich war auch bei Clemens Weapons, zum aber ich habe Beispiel. die andere Aufgabe gemacht mit dem Download. Also das ist ein bisschen schlecht für mich, weil ich bin im Emergency gewesen im Meeting und nach da oben gegangen und habe mit diesem Hebel da den Müll rausgeholt und bin dann, als der Alarm losging, durch Weapons durch in Richtung O2. Ich habe Tim aber nicht gesehen. Tim liegt ja quasi noch im Startpunkt. Mhm. Das Problem ist jetzt halt, wenn wir skippen und die Imposter jetzt einfach zwei Leute umbringen, ist es sofort vorbei. Ja, genau. Also was Deswegen ist, sollten wir eigentlich auf jeden Fall voten. also dann könntest entweder ist ein Self-Report oder wer war dort am Start noch? Ich hab's nicht gesehen, ich bin gleich nach links und dann im Medbay. Ich muss dazu sagen, ich bin der allererste, der nach rechts nach Weapon gelaufen ist. Ich war als erster in Weapons. Also für mich war das Fenster, Tim zu töten, tatsächlich am Das stimmt tatsächlich. kleinsten. Es sei denn, er wäre jetzt ewig lang bei einem von den Starttasks hier einfach noch rumgedödelt und ich hätte ihn quasi auf dem Rückweg halt gemacht. Aber dann hätte Tim sehr, sehr lange für den Task gebraucht, weil ich war mit Asteroiden fast fertig. Und das Okay, ist ja auch ich meine, das Einzige, was ungewöhnlich ist, ist, dass du nicht nach unten nach O2 gehst, aber okay, wenn Aber du denkst... ihr geht doch an der Stelle alle nach O2, weil alle, die in Weapons sind, gehe ich davon aus, gehen sie nach O2, deswegen gehe ich nach Admin. Wen hast du gewotet, Clemens? Dich. Ah, cool. Ich vote mal Chris. Was? Leute. So viel zu vertrauen. Du hast deinen Ruf hart Sehr erarbeitet. schwer haben, Baum. Aber. Oh. War er jetzt ein Imposter oder nicht? Wo sieht man das denn? Wir haben das extra so eingestellt, dass man das eben nicht sieht. Oh, verstehe. Verdammt. Nope. Niemand. Ich war gerade schon am Schreiben. Warum ist das Spiel noch nicht vorbei? Ach, schön. Ich möchte anmerken, dass ich. Und dann werde ich dafür umgebracht. Ich möchte anmerken, dass ich Chris immerhin reportet habe, also. Aber ich habe Tim doch gar nicht gesehen, habe ich doch gesagt. Ja. Aber du warst dann vielleicht der andere, du warst auf jeden Fall irgendwie. Nee, es war Chris, es war Chris. Ja. Jetzt Achso, macht mich mein eigener Kollege fertig. Aber ist doch okay, im Zweifelsfall habt ihr auf jeden Fall den richtigen rausgebotet. Janine, wenn du dich verschönern möchtest, deine Figur, dann kannst du da oben zu diesem Rechner gehen, zu dem kleinen Laptop hier. Das ist jetzt aber Stereotyp. Sehr schön. Jeder von uns ist verschönert. Dann darf sie doch auch. Nee, also, ja, wohl mal gesagt, die sind bekleidet, aber noch nicht verschönert. Tim ist überhaupt nicht verschönert, der hat ein langweiliges I und sonst gar nichts. Ich bin verschönert. Ich bin wunderschön und nicht nur von innen, sondern auch von außen. Okay, letzte Runde für mich. Wenn ihr länger noch braucht, dann würde ich raus sein. Raus. Wie gesagt, wenn ihr in einer Stunde noch da seid, dann komme ich nochmal dazu. Baum arbeitet seine Glaubwürdigkeit. Dann starte ich jetzt eine schnelle Runde. Ja, die wird ja auch schnell sein bei 7 Spielern. Ja, klar. Aber bei Alex und Philipp dauert es wahrscheinlich noch ein. Warum? Alex ist dabei. Ach, du bist schon drin im Spiel? Der Braune ist dabei. Oh, okay. Hallo Alex. Baum liegt in Weapons. Baum nicht. Nee, der ist auch tot. Ja, was ist, wenn er sich totstellt? Das wird es sein. Es war Baum, wo sind wir raus? Alex war auch noch bei Weapons mit mir, ich weiß nicht. Wo ist denn die Leiche gefunden worden? Der Baum hat bei Weapons, hat wahrscheinlich Asteroide abgeschossen. Der Benedikt ist in O2 rein und ich bin in Navigation rein und dann bin ich, nachdem ich wieder meine Aufgabe fertig habe, runtergegangen zum den Shield-Generator reparieren. Und dann Alex ist auf jeden Fall an mir vorbeigelaufen. Ich war da, wo das Licht aus war, aber ich weiß nicht, ob das irgendwie jemandem was sagt. Ich weiß nicht, wo es war. Ich weiß nicht mal, wo das ist auf der Karte. Ich weiß nicht, wo der Baum am Anfang war. Und anscheinend scheint er wohl da umgefallen zu sein. Also er liegt bei Weapons, sagst du? Ja. Also ich bin gerade wieder aus dem O2 raus, um die, also zu dem Fix Light zu laufen. Und da lag dann der Baum. Also Chris kann es eigentlich nicht gewesen sein, der ist mit mir nach links gelaufen, ich habe mich an die Kameras gestellt und der hätte eigentlich nie und nimmer diesen Weg zurücklegen können nach Weapons. Also das geht nicht. Ich hätte ihn an einer der Kameras sehen müssen. Ich war an dem nervigsten mit einem Minispiel, und zwar das, was so viel Zeit braucht, wo man diese tollen... Ja, Simon Says, ja, ist okay. Karte Swipe. Wo ist denn Weapons? Ganz oben rechts. Aber dann ist es ja fast nicht möglich, wenn ich bei Electrical war, dass Alex da an mir vorbeigelaufen ist. Ja, dann bleibt ja nur noch Benedikt und Shooty. Also nehmen wir erstmal Shooty, weil Benedikt hat jetzt Report gemacht und das ist neu, richtig? Ja, Moment. Ja, also jetzt mal nicht vorschnell meutern. Es gibt sehr oft... Wir haben nur noch 20 Sekunden und müssen voten. Ja, dann vote ich den mit dem Klopapier. Es gibt nur Ich vote Alex, weil der war da in der Nähe noch. Ich vote dich. Wer hat geskippt? Ich. Es gibt keine Super schwierig. Warum? Warum ist das schlimm, wenn ich skippe? Weil wir dann verloren haben. Also, wenn jetzt noch zwei Imposter da sind, dann machen die einen Doppelkill und haben automatisch gewonnen. Oh, okay. Das habe ich noch nicht ganz raus. Fuck, ich wusste es. Hahaha, erstickt. Ja. Krepiert alle! Dafür, dass ich überhaupt nichts gemacht habe, rausgevotet zu werden. Echt. Du bist an der falschen Das war ja Stelle an mir richtig. vorbeigelaufen. Na gut, aber ihr wartet beide, genau wie angekündigt. Der arme Alexander hockt in dem Wohnzimmer und heult. Ja, richtig. Also es Und ist ich stand tragisch. so lange hinter Stuti und dachte, ja, der hat mich noch nicht umgebracht. Dann warte ich noch ein bisschen auf den, können wir zusammenlaufen. Genau, und dann Die hat er hast für mich umgebracht. Hey, Aber ich der muss zugeben, wäre heult. ich eine Sekunde schneller gewesen, dann wärst du erwischt worden, Shooty, ne? Was, okay, ich hatte den Code schon angegeben, nur noch nicht. Ja, aber ich hatte gesehen über Admin, wie lange du schon in dem Raum warst und noch nicht eingegeben hast. Ich wusste, dass der Mensch, der da drin ist, der Killer ist. Baum, willst du mir meine Farbe geben? Das ist meine Farbe. Ein alter Bambisch ist deine Farbe. Außerdem will ich. Aber wie du siehst, das ist meine Farbe. Baum tanzt sich, damit er ein bisschen nicht mehr gewotet wird. Niemand trägt Da bin ich ab jetzt der orangene Schrecken. Ich bin kackbraun. Oh nee, Ich das bin Chaos. Donald Trump. Ich Ja, erkenne war nett, euch alle niemanden. kennenzulernen. Ich wünsche euch noch ein gutes Jahr und feiert schön, rutscht gut rein und tötet Danke ein paar dir Mal auch. Shooty bitte, ne? Gut Rutsch und ja, wir machen. Ja, gleichfalls. Tschüss. Ausgezeichnet, das ist die richtige Einstellung. Hauptsache Shooty stirbt. So, Ruhe. Geh weg. Habe ich schon erwähnt, Shooty war's? Nee, noch nicht. Ihr Kickt ihn. konntet ihn nicht überführen. Dann sind wir jetzt wieder vollzählig, oder? Dass ich überhaupt an den richtigen Ort zum Reaktor gekommen bin. Hallo? Ja, war alles richtig. Dann starte ich mal wieder, auch wenn es jetzt natürlich wieder für die Crew schwierig ist. Warum? Ich bin doch wieder dabei. Denkt dran, dass in der Cafeteria auch den Emergency-Button gibt, den man drücken kann. Ja? Wir sind zu 17 und haben zwei Imposter. Geil. Ich einfach nochmal neu aufmachen. Jetzt streamen wir die auf jeden Fall. What? Da hat er noch Klick gehabt, dass er nicht. Sonst wäre er gleich rausgeflogen. Ich war viel zu schockiert, dass direkt vor mir jemand umgebracht wurde. Reporten. Ey, ich hab gebetet, dass Alex auch killt. Ja, natürlich. Ich habe mir erst noch ein bisschen gucken lassen. Und wie Tim schon wieder recht hatte. Ah, Dum, dum, dum. Ich habe wohl gutes Timing bewiesen. Ich bin wieder zurück. Sehr gut. Gerade hat die Crew auch angefangen, sehr viel zu verlieren, weil wir zu siebt waren. Ja, das ist ein bisschen knapp. Wer ist denn Wo ist gegangen? Also eigentlich Oder 6,5. nur Tim? 6,25. Ne, Tim. Jetzt Wir mach sind dich da mal acht, nicht sehr gut. kleiner, Janina. Jetzt sind wir acht. Ja, Janine, sorry. Sagst du Janine Ein oder sagst du Viertel. Janine? Janine. Janine, okay. Ab die Post. Viel Spaß. Warum Wir sind aber immer noch auf der Ja. Skelton.